Tja, ich muss dann wohl mal einsehen, dass meine endlose Energie mittlerweile doch wohl auch begrenzt ist. Ich hab jetzt ein paar Kilos mehr, als ich vor ein paar Jahren noch bei meiner Planung der Weltherrschaft eingeplant hab. Ich wollte in die Welt hinaus, aber jetzt sitze ich grad zu Haus, weil meine Schuhe mittlerweile dreckig sind und Löcher haben. Am liebsten wär ich jetzt am Strand und von der Sonne rot gebrannt und mit meinen Füßen im Sand und mit dem Kopf wie meistens schon hoch in den Wolken. Taucherbrille auf dem Kopf und auf dem Kopf den Rasterzopf und eine Melodie im Sinn, die mich vorantreibt. Möchte Muscheln sammeln gehen, wie Robinson am Ufer stehen, dann wieder übers Wasser gehen, um gar nicht ansatzweise einzusehen, was all die anderen sehen. Könnten Monate vergehen, alles ohne mich umzusehen. Das kann so mancher nicht verstehen. Das hab ich damals schon gesehen, als ich noch cool war. Als ich noch cool war. Aber es hilft ja alles nichts, wenn du die Spießigkeit erblickst, wenn du so an dir runterblickst. Das, was du brauchst, das ist ein Anfang. Das ist ein Anfang. Ein neuer Anfang.